Maxim, wo bist du? Siehs fort, siehs fort jetzt. Kommt nimmer mehr, liegt draußen im Meer drunten und kann nie mehr zurück. Versunken, ertrunken. Maxim, ich hatte solche Angst um dich. Bitte, bitte verzeih mir. Dir verzeihen? Was hätte ich dir zu verzeihen? Mein Auftritt gestern. Ach das, das ist nicht mehr wichtig. Nichts ist mehr wichtig zu spät. Unser kleines bisschen Glück vorbei.